Wir sind auf dem Tiny House von Svenja und Björn. Das habe ich gerade entdeckt und wir sind oben, also auf der Dachterrasse. Und jetzt wird es noch besser. Guck mal, da unten sind sie nämlich. Da gehen wir mal runter. Mit Pool, ich flippe aus. So weit oben haben wir auch noch keine Sendung angefangen. Ein Whirlpool vom Tiny House. Svenja, ist es angenehm? Mega, geht sehr gut, ja. Ich fühl mal. Willst du reinkommen? Später. Ist ja, da ist es. Wie kommt man auf so eine Idee? Naja, wie kamen wir drauf? Das war dein Traum schon immer, ne? Und dann haben wir gedacht, wir setzen das jetzt mal um. Ist das ein alter Schiffscontainer oder? Alte Schiffscontainer, extra groß, dass man eine vernünftige Raumhöhe hat. Natürlich. Du bist ja auch nicht der Kleinste, ne? Das ist richtig. Das ist irre. Was machst du denn beruflich? Ich arbeite als Ausbilder für die Bahn. Für die Bahn. Und was machst du? Ich arbeite in einem IT-Systemhaus und betreue da den Fuhrpark. Und zweiter Job ist Theaterschauspielerin. Schauspielerin. Ah, guck mal an. Ist das dann euer Freizeitdomizil hier? Genau, also wir sind hier am Wochenende und wenn wir frei haben, Urlaub haben, dann sind wir hier. Das kann ich gut verstehen, ehrlich gesagt. Dürfen wir mal reingucken? Auf jeden Fall. Willkommen. Willkommen, das hören wir gerne. Ich war auch noch nie in einem Container drin, muss ich sagen. Oh! Was hat es damit auf sich? Ja, das ist mein Schrein der schönen Dinge. Ich liebe Rockmusik, Baseball, mag ich sehr gern. Und da das Strumpfband meiner Frau vom Hochzeitstag. Oh, ist das romantisch. Wo werden die Hochzeitsnächte verbracht? Und wo schlaft ihr? Ja, die Hochzeitsnacht haben wir hier verbracht. Echt, ja? Ja, genau. Das ist ein Klappbett. Ach, oh! Und wenn man das runterklappt, also Platz genug für 2, ist auf jeden Fall da. Was kostet sowas, wenn man es selbst baut? Meinst du den ganzen Container? Ja, also alles, was du so reingesteckt hast. So um die 30.000 Euro. 30.000, okay. Hast du aber viel selbst gemacht, ne? Auf jeden Fall. Also mit Freunden und das meiste selbst gemacht. Handwerker hatte ich nur, Stahlbauer und Elektriker. Dann vielen Dank, dass wir mal gucken durften. Gern geschehen. Wir müssen nämlich noch auf den Platz. Wir haben noch ein Date oben mit Pamela. Danke euch. Danke und viel Spaß beim Planschen. Wir sind im Taunus und zwar in Eppstein. Hier mitten im Grün liegt am Hang der Terrassencampingplatz The Eppstein Project. Und da ist sie, die Pamela. Wir sind auch gerade erst gekommen, schon mal ein bisschen aufgebaut hier. Die Parzellen hier, ich meine, guckt euch das mal an. Das ist mitten in der Natur. Jeder hat hier schön Hecke drumherum. Klar, du hast deine Nachbarn, aber da gibt es ja ganz andere Campingplätze. Da stehst du eng an eng. Hier, genial. Und ich habe mir vom Chef, den Ralf, den lernen wir nachher auch noch kennen, habe ich mir hier was ganz Besonderes ausgeliehen, damit wir nämlich mal den Platz erkunden und vor allen Dingen unsere Nachbarn kennenlernen können. Auf geht's. Na, hoffentlich geht das gut. Uhuhu.